Hallo und herzlich willkommen auf unserem Channel wieder. Wir sind heute am Moosmühlensee und, also genau genommen sind es 2 Seen und wir wollen heute angeln. Ich stelle euch den Philipp vor, der ist auch auf meinem Channel vertreten. Er wird mit mir angeln und ist meistens hinter der Kamera, genau. Und nun zu unseren Ködern. Ich habe Spinner dabei, Wobbler dabei und Gummifische dabei. Ich habe auch einen Blinker dabei und Spirulinus. Genau, weil die Wobbler kommen nicht gerade weit und deswegen habe ich Spirulinus in der Gramm 30 und 40 Gramm dabei. Genau. Ich habe hier Spinner der Größe 4 und 3, genau, und etwas kleinere Wobbler. Hier zum Beispiel den, der fällt auf, wenn das Gewässer etwas drüber ist, durch seine weiße Farbe und die roten Punkte, genau. Dann haben wir hier den Forellenwobbler, wie man vielleicht sieht, ist hier hinten schon ein bisschen durch die Bisse der Lack abgegangen und wir haben hier vorne eigentlich noch eine Öse zum Drilling montieren, aber ich habe den weggemacht, weil das geht dann leichter aus dem Fischmaul zu entfernen. Und hier halt hinten noch einen für das dunklere Gewässer, halt sehr auffallend und rote Augen, genau. Läuft aber auch sehr tief durch die große Tauchschaufel. Genau. Nun zu den Ködern von Philipp. So, und meine Köder sind jetzt, also ich habe auch ein paar Arten von Ködern dabei. Einmal die Spinner, hier zum Beispiel auch sehr grelle Farben für trübes Gewässer. Oder normalere, die halt den Köderfischen sehr ähneln. Dann Wobbler habe ich hier auch in mehreren Ausführungen. Meinen kleinen, den bräuchte man auch wieder. Und halt sehr grelle wie den Goldi, der ist sehr gut bei so trüberen Gewässern. Und dann will ich es heute nochmal dazu auch nochmal probieren mit Gummiködern. Hier habe ich einmal ein paar Arten von Twistern mit doppeltem Schwanz oder normal und noch 3 Gummifische. Hier nochmal zu einer von uns sehr empfohlenen Methode. Man angelt mit Powerbait-Haken. Das sind so Haken mit hinten einer Feder, wo dann der Forellenteig oder Powerbait dran bleibt. Das könnt ihr dann richtig formen oder so, wie ihr wollt, dass es sich ein bisschen im Wasser dreht. Oder hier geht es auch, wenn ihr ihn einfach nur normal durchzieht. Da stehen die Forellen voll drauf. Genau, und nochmal kurz dazu, das können wir euch danach gleich zeigen, wie man den Forellenteig richtig formt. Und dass das eine Spirale macht und dann halt richtig gut sich dreht. So, jetzt nochmal zu den Gewässern. Also man sieht hier schon, man hat hier einen See, der ist etwas flacher. Es gibt aber auch viele Forellen drin. Genau, und da hinten in der Ecke gibt es Karpfen, die da stehen. Also das sind ungefähr diese Größe. Genau, und wir werden in der nächsten Zeit vielleicht noch ein Angelvideo rausbringen, wo es ums Karpfenangeln geht. Dieses wird da hinten dann wahrscheinlich gedreht werden, weil dort hinten haben wir die meisten Chancen auf einen Karpfen. Genau. Nun zum zweiten See. Hier sehen wir den zweiten See, der ist etwas tiefer. Dieser hat viel mehr Forellenbesatz drin als der andere See, genau. Und es gibt dort hinten in der Ecke ein paar Barsche und auf dem See Grundsal ein Wallerhausen. Und nun zu den Geräten. Ich benutze eine Supernatural von DAM, habe auch eine Rolle mit 7 Kugellagern, die Black Master von Cormoran drauf. Auf der Spule habe ich eine geflochtene 013, genau. Und ja, damit werde ich heute versuchen zu angeln. Jetzt hoffen wir, dass wir auch noch ein paar Fische vor die Linse bekommen.
Ja, so, jetzt kommen wir zum Powerbait. Also ich habe hier einen Brotkrusten Powerbait dabei. Genau. Man nimmt zuerst sich einen Klumpen, so wie den hier, und muss ihn erstmal rollen, weil wenn man ihn nicht lange und durchgehend rollt, dann kommt sowas raus. Also es sind so Risse drin. Und wenn man dann die Schritte macht, dass es dann so eine Form gibt, dann sieht man hier sehr schön, dass es dann halt einfach nicht geht. Also habe ich euch jetzt schon mal eins vorgerollt. Das hält jetzt auch zusammen. Wenn man das dann hier drauf drückt, dann hat man so einen Löffel und man kann dies dann ebenfalls so zusammendrücken. Dann hat man eine schöne Form. Dann kann man, wenn man will, hier auch nochmal draufdrücken, dann hält es besser. Dann nimmt man den Haken und drückt den ins Powerbait rein. Am Ende sollte es ungefähr so aussehen. Genau, das war's eigentlich schon. Mal zu meinem Gerät. Ich fische hier eigentlich exakt die gleiche Ausstattung wie mein Kumpel. Also ich habe eine Monophile drauf, eine normale Forellenschnur. Also ich probiere jetzt gerade mit dem Spinner. Da ist der zweite Fisch. Hier dreht sich die Sache. Hier sieht man den ersten Fisch des Tages, der draußen ist. Genau. Aber wir wollen nicht so viele mitnehmen heute und die lassen wir jetzt nochmal frei. Also wir angeln jetzt hier gerade beide mit Poser. Der eine hat Powerbait dran und ich probiere es gerade mit Brot. Brot hat hier gerade schon mal eine schöne Forelle. Jetzt schauen wir, ob bei ihm noch was mit Powerbait geht. Okay, mein Freund hat jetzt auch gerade seine erste Forelle im Drill. Die nimmt ganz schön Schnur. Jetzt sehen wir, dass sie heute doch noch beißen. Soll ich catchen oder was? Love is vengeance that's never free. No one knows what it's like to feel these feelings like I do.
So, also mein Freund hat jetzt gerade die Forelle also hat sie bewusstlos gemacht mit Schläger auf den Hinterkopf. Und jetzt tun wir sie fachgerecht töten. Er zeigt es uns mal. Er schneidet unterm Kiemendeckel ein. Man sieht bei den Kiemen durch und lässt sie dann ausbluten. Das ist wie bei den Menschen die Halsschlagader und da sterben die dann schnell. As my conscience seems to be, Hallo, und jetzt nochmal ein Video, wie man eine fangfrische Forelle schön ausnimmt. Also man setzt hinten an bei der hintersten Rückflosse und schneidet das Messer meist oberflächlich durch. Schauen, dass man nicht zu weit runterkommt, weil dort kann dann die Galle sein und dann würde der Fisch seinen Geschmack verderben. So, wenn das gemacht wurde, greift man einmal von unten mit der Hand rein und schneidet hinten und vorne durch. Vorne muss man aufpassen, dass man nicht die Gallenblase trifft. Also wenn das geschehen ist, seht ihr am Rückgrat hinten noch etwas Schwarzes. Das müsst ihr mit dem Messer der längs nach aufschneiden. Soweit bis ihr bis zur Wirbelsäule vorgedrungen seid. Und dann am besten ist es mit einem Löffel das auszukratzen, aber den haben wir jetzt leider nicht, darum es geht auch mit dem Messer. Und dabei schauen, dass ihr die Fäden, die manchmal noch beim Fisch an den Seiten hängen, mit entfernt. Danach die Forelle gründlich auswaschen, sodass das Mark weg ist, der größte Teil. Hinten ist es immer sehr schwer, das rauszubekommen, weil es richtig eingewachsen ist. Dann vorne ist meistens noch ein kleiner Überreize, aber das ist nicht schlimm. Und einfach, bevor sie verspeist, einfach nochmal gründlich auswaschen und dann ist sie fertig ausgenommen. Ja, genau, und das war es eigentlich auch schon für heute. Wir hoffen, es hat euch Spaß gemacht. Ich verabschiede euch jetzt alleine, weil der Philipp gerade einen Grill hat. Genau, und wir wollen euch sagen, dass es so ist, dass wir mehrere Videos jetzt in der nächsten Zeit rausbringen wollen. Ich weiß nicht, ob das ganz genau so klappen wird, weil wir haben zu viel zu tun in nächster Zeit, genau. Und wir hoffen, es hat euch Spaß gemacht. Und wenn es euch gefallen hat, könnt ihr einen Daumen hoch da lassen und uns abonnieren. Genau. Und wir werden auch noch so ein paar Grundtutorials machen, so Angeln und so die Geschichte. Okay, gut, dann ciao.